Elsassisch ist bombisch. Salut zusammen, sehr willkommen in unserer Sendung und so weiter, proposée par Lolka, elsassische Sprachraum, du vocabulaire, des coups de cœur, des actus und das alles auf Elsassisch natürlich. Und noch hier schreien da? Was ist denn das? Wortschatz auf Elsassisch, de vocabulaire en alsacien, über alles, gell? Das Wetter, die Kommissionen, die Natur, der Wind und so weiter. Storige sitzen zurück im Land. Wir waren noch hit von Poppel reden. Ce Poppel, le bébé. Et s'il vient tout juste de naître, on parlera de Neugeborene, le nouveau-né. Un Neugeborene hielt viel. Il pleure beaucoup et c'est normal. Ah, was hat dann? Ist der Nuller rausgegangen? La tétine est tombée? Hat Hunger? Peut-être faut-il lui préparer un chope, un biberon pour le calmer. Ou alors le frisch Inwickel lui changer la couche, qui se dit également Dwindelwachsel. Dwindel, c'est aussi une couche, même quand personne n'en tient une. Peut-être que le Popela est fatigué et veut rejoindre sa Kinderkrippe, ou alors son Kinderhort, la crèche. Si le Popela brille très fort, brille ça veut dire crier, il faut lui donner son Schloflumpe ou son Schmustirl, c'est un doudou, faire une Lorenzemorre pour le faire rire, ou encore faire un tour avec lui en Kinderkutsch, la poussette. So, unser Popela ist berühigt, découvrons ensemble was hit Pumpisch. Wollen ihr in ihrem Kind das Elsassische beibringen? Transmettez votre langue maternelle, Muttersprach, à votre enfant, que cette langue soit l'alsacien ou une autre langue du monde. Et vous lui offrirez l'avantage d'être bilingue, vous stimulez son éveil, vous l'ouvrez sur le monde et lui donnez un passeport pour l'avenir, für die Zukunft. Da haben wir ein schönes Beweis. Regardez le témoignage de Benedikte Keck, maman de la petite Freya. Warum haben die Eltern den elsassischen Spruch weiterstellen können? Nova Freya. Coucou. Hey, salut Michele. Salut. Bist du versteckt durch Mama? Versteckst du dich? Also für mich und meiner Mann ist es ganz naturell gewesen und spontan, mit unserer Mädel Freya Elsassisch zu reden. Denn wir reden schon alle zwei Elsassisch, in uns. Nur wie das Mädel geboren ist, haben wir uns gar nicht früh gestellt. Voilà, der Spruch von der Familie ist Elsassisch. Nur reden wir halt Elsassisch mit ihr. Es ist Spruch vom Herz, Spruch, Mutterspruch, schon einmal. Es kann nur ein Vorteil für sie sein, für später, für andere Sprachen lernen. Schon einmal Deutsch, dann noch Englisch, für andere Sprachen im Allgemeinen. Und voilà, es ist eine Offenheit. Und wie gesagt, für uns ist es ganz naturell. Also, uns ist ein Plaisir. Wer ist da? Wer ist denn da? Os. Der Hose, ja, der Hose. Haben ihr auch plötzlich Lust bekommen, ihre Kinder und Enkelkinder das Elsassische beizubringen? Gut. Und gleich, was gibt's Neues? Zum guten Glück ist alles erleichtert, für Ihrem Kind unsere Muttersprache beizubringen. Das Elsassische Sprachamt Lolka propose des supports pour vous accompagner. Une pochette naissance est disponible mit dem Kindermeter. Ça contient une toise bilingue, amusante et colorée, et un autocollant enfant à bord, Kind an Bord pour la voiture. Und aus Poppel nehme hilt. Vous pouvez également recevoir un CD de berceuse, auf Elsassisch natürlich. Vous pouvez commander tout ça sur le site de Lolka, rubrique publier et partager. Schon kommt die Sendung an ihrer Hand. L'émission arrive déjà à sa fin. Merci de nous avoir suivis. Rendez-vous mardi prochain am nächsten Dienstag für von Theater zu reden, pour nous parler de théâtre, dans und so weiter. A gute Woche alle und bis bald!